onze Geschichte Nummer 97. Ditmal noch mehr von der MCC Hungersnotlinderungsarbeit in Russland oder der Sowjetunion in den 1920er Jahren. Letztes Mal haben wir gerade noch gesagt, dass das MCC im März 1922 Kirchen angefangen hat auf der Kartitzer und Malatschner Siedlungen in der Ukraine, wo fast verhungerte Mennoniten endlich gefördert wurden. Ditmal noch mehr davon. Arthur Schlegel beabsichtigt das Fördern in den Kirchen in der Ukraine. MRE kauft Nahrungsmittel von ARE für Kostpreis. Die Sowjetregierung gibt Eisenbahntransport umsonst. Das meiste Eten wird uitgedeeld durch EMR-Kirchen. Im April und Mai fangen sie an, noch 7 Wohlfahrtsdistrikte mit jeder 5 bis 20 Darpa Kirchen an zum Eten geben. Die Standardration wäre 778 Calories oder ein Viertel Pfund Brotbiscuits, Kakao 2-mal die Weg, Schabeln 1 oder 2-mal die Weg, Reis oder Kornmehl, gekocht mit Zucker und Malz. Am Anfang kriegen bloß so eine Familie diese Rationen, die kein Eten hatten und auch keine Möglichkeit hatten, Eten herzukriegen und nur eine Kuh hatten. Lothar wurden Kinder, die Ole, die Kranke und die Schwangere oder Babys fördernde Mütter Priorität gegeben. Im Herbst 1922 fängt Kleidung immer mehr an zu fehlen. In den Gegenden, wo AMR arbeitet, da früher 70.000 Personen nur Hilfe zum Kleiderkaufen. ARA entwickelt ein System zum Eten und Kleider überschicken. Jeder können $10 geben für ein Paket von 30 Pfund Nahrungsmittel, und eine bestimmte Person in Russland gebracht worden wird. Und für eine $20 go konnte jeder in Russland wem 32 Jahre Zeit zuschicken. Die Mennoniten in Nordamerika geben ungefähr $100.000 wert für so eine Pakete. Die Dreh braucht nicht mal Hunger und Sterben, aber die vernichtete Mädel würden für eine Erholung oder für einen Waderabbühren neidig werden. Das Land lag ungepflegt und unbeackert. 1922 wir in der Ukraine, wo so viele mennonitische Formen wären, 32% weniger Land beackert worden als 1914. Und da wären 20% weniger Pier als 1914. In Whitewater, Kansas, hielt ein Former von diesem Problem und bot sich an, einen Traktor und einen Ploeg zu betonen. In Hillsborough, Kansas, sammelte die Editor von der Zeitschrift Vorwärts, J.C. Evert, die Mennoniten ihr Interesse zum Beitragen für einen Fahrrad zum Traktorschreiben, und die Midwestner brachten genug Geld auf zum 15 Traktorschreiben. The Canadian Mennonite Board of Colonization nahm diese gute Sache auch ab. Und am 24. Juni 1922 mögt MCC die Entscheidung, Traktor zu kaufen. Levi Momo fuhr nach Detroit an und kauft 25 Fordson Traktors und 25 Oliver Play mit 12 Soldaten und extra Ports dafür. Am 24. Juli wird diese Lieferung von 25 Traktors und Play nach New York aufgeschickt, und bis September werden alle Traktors und Play am Gebrauch in Alexandrovsk und auf andere Städten. In Saaswerk wären 4.327 Acker damit gepflegt worden, angeschlossen 714 Acker Roggen wären gesät worden von AMR. Die Menschen nannten den Fordson Traktor Wunderding. Bis sie dort Abmerken von Förderkirchen wie dort erste Plänen, dort abregendste Ereignis. Dort Hauptstadt Traktorkomitee schrieb, bis sie die Segnungen von Gott wurden dort die Traktorsteinen, wo die Russland vor Industrie weiter abwühren. Durch die Traktorarbeit ist der Axt an der Wartel von Hungersnot geleicht. Am 23. Oktober 22 schickt Miller ein Telegramm und sagt, schickt geschwind die zweite Traktorlieferung, und die soll die Utrüstung verlegt haben.
Am 23. Dezember fuhr de tweede Lieferung van 25 Furzen Tractors en Liver Play Uitrustungen van New York af, taub met een Ford Core zum Fahren. 3 MCC-Arbeiter, G.G. Hiebert, Howard Yoder en Dan Schrader, fuhren naar Russland, door nou te zijn dat de tractors richtig gebruikt en in Ordnung gehouden worden. Abgereide Sowjetbeamte boden AMR grote Fläche Land an zum Getreide produzieren. Also MCC spielt eine Rolle in dem Mechanisieren von Sowjetlandwirtschaft oder AKB. MCC identifiziert das Traktorprojekt als ein Waderabbühen zum Umschalten oder Umswitchen von Notlinderung nur eine langfristige Entwicklung. Im August 1923 waren de laatste Vorderkirchen in der Ukraine toegemerkt. Das MCC ihre Aufmerksamkeit verschob sich naar de Not in Sibirien. In Sibirien hungerten noch viele Menschen, aber wenige starben. En MCC betont de armen helpen zich zelfs te helpen en verhelpen de armen te zoetgetreid, pied en tjee. 1924 kwamen 139 van dem MCC importierte Schop in Sibirien an und dort heeft den Drief zum met Spannen, Weven en Kleider produzieren anfangen. In der Zwischenzeit von 1923 an verleiten zigtal Mennoniten ihre Kolonien und wanderten uit naar Kanada. Am 30. Dezember 1924 sagte das MCC dort so an, als van de Arbeit verwonnen dort MCC georganisiert worden wir, zu in Einkheim. En einige von den Organisationen, die diese große Arbeit in der Stadt hatten, wollen das MCC-Programm ablesen. En Miller wordt gesagt, hij soll die Arbeit in Russland aufschließen. Am 12. Juli 1926 verleiht A.J. Miller Moskau. Hij verholt sich etliche Monaten in de Frankreich-Alpen en kwam am 14. Mai 1927 naar huis en geeft dem Exekutivkomitee in Scottsdale Bericht von seiner ganzen Arbeit in Russland. Die Teilnehmer kickten terug met bevrediging op een Unternehmen, dat goed gedaan worden wir. Diese Fehlung wird weiter gespiegelt und mit angenommen in MCC-Arbeiter ihre Berichte von Feeding the Hungry. Eine 484-seitige Topfotung von der Russland Notlinderungserfahrung. Ausgegeben vom MCC-Versetter P.C. Hiebert. Sowjetbeamte wonen die Operation von alle Uitland-Notlinderungsagenten beurteilten, die zeiden naar de Qualität von Produkten beurteilt, wonen überregt worden wären, ging die erste Platz, also die erste Preis naar dem Roten Kreuz in Frankreich und der zweite naar de Mennoniten. In dem MCC-Programm in Kanada Mennoniten ihre Unterstützung für die 21.000 Einwanderer von Russland, Mennoniten, manifestierten oder bekündigten dort geradste Uitgeiten von einem gemeinsamen Wohlwollen in ihrer Geschichte. MCC hat 1922 und 1923 $1.300.000 an Notlinderung in Russland gespendet mit 75.000 Menschenfoudern, von wonen 60.000 Mennoniten wären. 9.000 Mennoniten mehr geraten worden sind vom Hungerdod. Nordamerika-Mennoniten gewonnen Vertrauen in ihre Fähigkeit, große Projekte zu unternehmen. Vertrauen mang separate Gruppen was. Horizonte und Bewusstsein von Krieg, Revolution und Weltproblemen wird breiter. Masters zum Notlinderung tun und Waderabbühen gravierten sich an den Menschen erdenken an. Die geteilte Erfahrung von Hungersnot, Menschenfodern und Uitwanderung schaut MCC dort als ein dauerhaftes Symbol oder Sinnbild an, von was dort meint, ein Mennonit zu sein. En nu wordt uit de derde afdeling in den boek The Mennonite Experience, Hungry, Thirsty, a Stranger.
Diese Aufteilung hat die Überschrift Settling Refugees in Paraguay, Flüchtlinge ansiedeln in Paraguay. Während der letzten Monaten im Jahr 1929 fangen mehr als 10.000 Mennoniten in der Sowjetunion tiefwillig Unterkunft an der Büterkant von der Stadt Moskau. Die hofften, wegzukommen oder zu flüchten von Stalin seinem terrorisierenden Brief Kollektivformen einzuführen. Der kanadische Geschichtsschreiber Harvey Dick erinnert sich daran, dass als er in BC abgewaschen war, mal ein Bild gesehen hat von einem ängstlich aussehenden Mann, von dem er later erfuhr, dass das sein Onkel Peter war. Aber man wusste nicht viel was von seinem Onkel. Harvey Dick schreibt, mein Onkel und Dutzende andere Mennoniten in Russland hatten versucht zu flüchten von Stalin, wo er nicht haben wollte, dass die Mennoniten sollen Christen sein. Er wollte ins Gefängnis schmieden oder sogar totmachen. Die wären nur der Hauptstadt Moskau geströmt und hatten gehofft, dass Kanada, wo viele von ihren Verwandten all wohnten, an eine neue Heimat geben würde. Aber Kanada hat das aufgesagt. Und dann wären die meisten von den Mennoniten in Moskau als Sklavenarbeiter aufgeschickt worden nach dem kalten Sibirien. Die Gleckel wären geflüchtet und von dort fortgekommen. Die fingen mit der Zeit eine neue Heimat in einem Wald, wo nach Paraguay genannt wird. Einige von diesen brachten dort vor dich nach Kanada zu kommen. Die 1932 Wanderung von mehr als 1500 Mennoniten nach Paraguay ist von großer Bedeutung in der MCC-Geschichte, weil dort wären diese vertriebelte Familien dicht aufgedrängt in deutschlandsche Flüchtlingslagers, wo nur das junge Mennonite Central Committee in eine neue Aktivität eintrug. Gegründet aus einer Notlage armen Unterstützungsagentschaft im Jahr 1920 wird das Russland-Länderungsprogramm 1925 aufgeschlossen worden und hat das junge MCC ohne Agenda gelassen. Aber die 1929-Krise, die schwierige Situation in der Sowjetunion, und wo so bei 13.000 Mennoniten das Land unter politische und wirtschaftliche Unterdrückung verleiten, wird die Agentschaft an eine massive Bemühung angetroffen, Flüchtlinge umzusiedeln. 20 Jahre später, nach den verheerenden Ereignissen von dem Zweiten Weltkrieg, verleiten noch weiter viele Mennoniten die Sowjetunion und hofften sich ihre Verwandten in Kanada anschließen zu können. Und weiter transportiert MCC mennonitische Flüchtlinge und siedelt die an, diesmal nach Paraguay. Von der, das heißt 1988 aus der Buch Rütschheim, mehr als 5 Jahrzehnten nachdem die erste europäische Mennonitenfamilie in Puerto Rico und dem Paraguay tiefer ankämen, hat dort MCC noch immer Flüchtlinge. Was für Mächte weicht dort nüchternende MCC ab. Und lädt so viele deutsch-redende Personen nur dem gewaltigen Chaco in Paraguay. Die internationale Tijdschrift greift vertwiebelte Flüchtlinge ihre Geschichte ab, wo in 1929 ihre Heime verleiten und nach Moskau flüchten. Die Sowjetautoritäten klammten die mehr als 10.000 konterrevolutionäre Mennoniten damit, dass sie die Kolonisten nicht Suchvorkarten oder Tickets verkauften und mit Flüchtlingspassagiere aus Sie nach Moskau festnehmen. Die flüchtenden Mennoniten glaubten, dass, wenn sie bloß die Sicherheit von Deutschland erreichen können, dann wird Kanada an all abnehmen. Aber das Land Kanada, wo über 20.000 Mennoniten erlaubt hat, nur die Prairie Provinzen zu kommen von 1923 bis 1927, dort sah landwirtschaftliche Depression und höhere Arbeitslosigkeit kommen und sagt dort als Ursache an, deren von neue Einwanderer tot zu machen. Aber in Deutschland wird man immer stärker gegen ein Sowjetsystem und dort hält die Notlage von dieser deutschen Mitbürger in dem nationalen Rampenlicht unter starke Beobachtung. Das Schicksal von einem
Dietschen als dort Besäugnis von jeder Dietschem so schrägen Fehler. Dietsche Uitlandsoffice-Beamte intervenierden, fouten de Bank, überreden de Sowjetregierung am September 1929, die noch in Moskau gebliebene Mennoniten nach Deutschland kommen zu lassen. Aber dann hat die Sowjetregierung viele von den Flüchtlingen festgenommen und gezwungen, zurück nach ihre Dörfer zu gehen, wo sie verhungerten, und andere wurden nach Sibirien verbannt. Viele von den 8000, die auf Trucks oder Zieh geladen werden, starben hinterwegs. Als die Sowjetautoritäten endlich ihre Politik änderten und die Mennoniten erlaubten, nach Deutschland zu fahren, dann wären da allemaal 5600 geblieben, die nach Passau kriegen. Deutschland nimmt die Flüchtlinge mal tiefwillig ab, um die am Leben zu holen. Aber während der tiefen ökonomischen Krise im Land mussten die Flüchtlinge kurz eine permanente Heimat finden. Mennonite Central Committee in der Canadian Board of Colonization hat die Deutschland-Regierung tidig im Herbst 1929 versprochen, dass sie alles mehr getan würden, um die mennonitische Flüchtlinge irgendwo hin umzusiedeln. Benjamin H. Unruh, ein mennonitischer Leiter in Karlsruhe, Deutschland, arbeitet zwischen amerikanischen Agentschaften und deutschen Regierungsbeamten. Bruder in Not, ein neues Konzil oder Rot in Deutschland, mobilisiert deutsches Mitgefühl oder Mitleiden mit den Flüchtlingen. Außerdem, so als Geschichtsschreiber Frank H. Epp die mennonitische Aufwanderung beschreibt, die Canadian Mennonite Board of Colonization appelliert sehr stark an die Canadian Regierung und verspricht alle mennonitische Uitwanderer von Russland, wo sie am letzten einen doch noch mochten in Kanada hineinkommen lassen, in Fall von ihren Städten, sodass die nicht eine Bürde für irgendeine Regierung worden würden, dass die nicht Welfare-Cases worden würden. Tätig im Dezember 1929, nachdem die Kanada-Regierung ihre Entscheidung bekannt gemacht hat, dass sie alle später ganz wenige Mennoniten dort aufsehen würden, nach Kanada zu kommen, dann hatten MCC-Beamte eine Meeting in Chicago und ernannten eine Studienkommission von 3 Männern, P.C. Hiebert, Harold S. Bender und Maxwell H. Kratz, um andere Alternative für Flüchtlingsumsiedlung zu erforschen. Binnen einen Monat empfahl die Kommission Paraguay. Ihre Entscheidung für Paraguay wird basiert an Berichten von mennonitischen Leitern in Kanada, an die neue Mennonokolonie-Ansiedlung an dem Chaco und an Berichten von mennonitischen Missionaren in Südamerika und an Berichten von amerikanischen Beamten in Asunción, wo die Mennonokolonie am Chaco einmal für ein paar Stunden besucht hat. Hier muss wir für das Mal wieder aufbrechen. Nächstes Mal noch mehr von mennonitischen Flüchtlingen ansiedeln von Europa nach Paraguay. But nächstes Mal, ich sehe George Rempel.